Hallo Leute und willkommen zu einem weiteren Star Stable Video. Ihr hört, dieser Video ist diesmal auf Deutsch, weil ich dachte, es wäre witzig, weil ich habe einen extrem starken Schweizer Akzent. Und viele sagen, es klingt irgendwie herzig und lustig und so. Und dass ich einen sehr ausgeprägten Akzent habe. Wir leveln heute Goldeus. Das goldene Windfell, das ich unbedingt haben wollte, aber nie dachte, dass ich es jemals haben werde. Weil ich wollte es unbedingt, weil es halt das goldige magische Pferd ist. Und mein Name ist ja, also mein Nachname ist Goldgate im Spiel. Und da wollte ich unbedingt ein Pferd, das irgendwie dazu passt. Und das war genau das hier. Und ich hab's. Yay! Es ist total seltsam, plötzlich irgendwie hier auf Deutsch zu reden. Aber ich möchte einfach mal sehen, wie das so ankommt und so. Und ja, heute reden wir über Pferdekäufe. Mein allererstes Pferd in Star Stable, das ich mir je gekauft habe, war das Zoni beim Zirkus. Ich weiß, als ich das erste Mal gesehen habe, ich bin so ausgeflippt, als ich die Zebra-Geräusche gehört habe. Und kleiner Fun Fact, ich liebe Zebras. Das ist mein absolutes Lieblingstier. Und Goldeus ist Level 4. Yay! Ja, und deshalb liebe ich das Zoni so sehr, weil es eben Zebra-Geräusche macht. Und deshalb war es auch mein allererstes Pferd oder auch Pony, das ich mir je gekauft habe. Dann, ich habe sehr viele Fehlkäufe. Von meinen 368 oder 369 Pferden. Ich bin mir gerade nicht sicher, was etwas davon ist es. Besonders die Morgan Gen 2. Es sind sehr viele Fehlkäufe dabei. Ich weiß nicht, warum ich mir so viele gekauft habe. Ich war wahrscheinlich einfach in einem Kaufrausch oder so. Ich habe mir einfach so viele gekauft und ich bin bisher erst ein einziges geritten. Um einfach ein Video zu machen, wie schnell man ein Pferd an einem Tag ausleveln kann, also was die schnellste Möglichkeit ist. Und kleiner Spoiler, es waren knapp 3 Stunden. Also innerhalb von 3 Stunden kann man je nach Ausrüstung ein Pferd ausleveln. Und das hätte ich nie gedacht, dass innerhalb von 3 Stunden möglich ist. Ich habe alles in Firgrove gemacht, also beim Firgrove Geländerinnen. Und ja, jetzt machen wir hier das Windmühlenrennen. Und ich glaube, ich hätte nicht nur über Pferdekäufe, sondern einfach das, was mir gerade so in den Sinn kommt. Was mir so auf dem Herzen liegt oder so. Und ja, ich bin hier beim Trailblazer Track extrem, wie sagt man auf Deutsch? Hinten drin? Extrem hinten rein. Nein, hinten rein. Nein, das gibt's nicht. Mein Deutsch. Ich war mal Klassenbeste im Deutsch. Aber irgendwie jetzt nicht mehr. Weil ich irgendwie verblöde. Ich weiß nicht warum. Ja, also ich bin da extrem hinten, kann man so sagen. Also ich bin erst bei Stufe 3 oder so, von 35 und dann sind wir schon irgendwie bei 10 oder so. Ja, normalerweise mache ich den gleich in der ersten Woche fertig. Besonders den im Dezember, glaube ich. Dann habe ich extrem schnell ausgelevelt. Nein, im November war es, genau. Innerhalb von einer Woche hatte ich den durch. Ich habe auch ziemlich gesuchtet. Ups, Goldeus, was wird das? Ja. Ich bin gespannt, wie dieses Video rüberkommt. Weil es ist auch sehr ungewohnt für mich, hier auf Deutsch zu reden. Es ist einfach nur weird. Und deshalb mache ich keinen deutschen Content. So SSO-Content oder Gaming-Content. Weil, ja, es ist einfach komisch. Und es gibt noch nicht wirklich einen Schweizer SSO-YouTuber oder YouTuberin. Das habe ich schon im letzten Level Talk gesagt, wo ich aufgenommen habe, aber das war alles auf Schweizerdeutsch. Und ja, ich mache jetzt hier meine Levelroute. Die zeige ich euch gleich, wie meine Levelroute ist. Also die ist ein bisschen kreuz und quer. Einige haben da ein bisschen
mir eine Route, also vielleicht schnell hier weg, damit es nicht so komisch klingt. Also meine Levelroute beginnt in Moorland. Dort mache ich so alle Rennen, die es gibt. Dann gehe ich hoch zum Zirkus, mache dort die Rennen. Dann reite ich normalerweise runter nach Fort Pinta. Dort zuerst das Rennen bei Ricky Winterfell heißt er, glaube ich. Und dann so die anderen Rennen. In Fort Pinta. Und dann gehe ich nach Silverglade, mache erst das Thieves-Rennen. Dann bei dieser einen Koppel. Und dann reite ich weiter zu Bonnie und hole dort die 200 Pferde-XP, wie ich eben vorhin gerade gemacht habe. Dann hier zu Marls Winterjourney, dann geht's hoch zum Silverglade Landgut, Jaspers Kürbisfarm, Goldblattwald, Golden Hills Valley Stall. Dann geht's weiter zur Rennstrecke der Baroness. Von dort aus geht's dann weiter zum Observatorium hoch, dann Waledale, Waledale See und dann Firgrove. Und dann zum Dinotal. Nach dem Dinotal geht's nach Südhof. Und nach Südhof geht's zur Goldspurfarm. Und dann dort so der ganze Bereich so um den Jörgstall herum, Jarlaheim und so. Dann die vergessenen Felder, Dandal. Dann diese Jorvik Ranger Rennen. So nördlich von Dandal. Dann geht's hoch nach Redwood Point. Und zu guter Letzt das Rennen bei Montsicheldorf. Und dann wäre ich eigentlich durch. Meistens brauche ich so etwa 2 Stunden für die ganze Levelroute. Bringe locker ein Pferd 5 Level hoch. Also wenn ein Pferd irgendwie Level 9 war, ist es nachher Level so 13, 14 etwa um das herum. Also eigentlich schon relativ gut. Und ich kenne die inzwischen auswendig, weil ich habe die wirklich mal sehr, sehr lang am Stück gemacht. Also wirklich jeden Tag 2 Stunden am Stück gelevelt. Und ich habe irgendwie 3 Star Stable Accounts. Einmal mein Hauptaccount, Gabriele Goldgate. Dann meinen alten Hauptaccount, den habe ich extra gemacht, weil ich nicht mehr auf meinem Hauptaccount spielen wollte. Aus diversen Gründen hatte ich da. Deshalb wollte ich mir einen neuen Account aufbauen. Dort habe ich jetzt irgendwie etwas über 60 Pferde. Und dieser Account heißt Uni Greenfield. Ja, ein zufälliger Name. Irgendwie noch ziemlich nice. Und ja, und dann habe ich noch einen Account, bei dem ich ein Let's Play aufnehme, also die ganze Story nochmal spiele. Und das ist Vanny Strawberry Blanket. Im Let's Play erkläre ich, warum dieser Account so heißt, weil ich finde das so süß und der Hintergrundgedanke dazu ist auch super süß. Es hat mit einem von meinen Lieblingsspielen zu tun. Und ja. Ich muss schauen, dass dieses Video nicht zu lange wird, weil ich möchte den eher kurz halten. Aber ich habe gerade eigentlich einige Themen, die ich da ansprechen kann. Ich versuche einfach so zu tun, als ob ich den nicht hochladen würde, weil dann kann ich viel freier reden. Und ja. So, dann sind wir hier beim Landgut bei den Rennen angekommen. Ja, und ich mache allgemein Gaming-Content, also nicht nur Star Stable. Aber Star Stable, von da habe ich die meisten Videos schon hochgeladen. Und es kommt noch weiter, zum Beispiel das ganze Let's Play, diverse Kaufvideos und so. Und dann mal sehen, was mir da noch einfällt. Aber aktuell lade ich vor allem Minecraft hoch, Blue Reflection lade ich auch hoch, Star Stable vor allem. Und seit heute noch Worlds End Club, eben eines meiner Lieblingsspiele. Das Top 4 Lieblingsspiel ist es von Top 4. Und diese Abkürzung hier kriege ich fast nie hin, irgendwie. Oh mein Gott, ich will gar nicht erst wissen, wie bescheuert dass diese Aufnahme klingt.
wenn ich die dann schneide. Oh je, das wird ja was. Ja genau, einen Pferdekauf wollte ich dann noch machen. Vielleicht wechsle ich dann den Account. Weil hier habe ich schon zu viele Pferde und dann noch eins raussuchen, das mir gefällt, wird nicht so einfach. Ja. Dann mal schauen, ob ich noch irgendeine Challenge draus mache, irgendwie unter einer bestimmten Bedingung einen Namen raussuchen oder so. Mal sehen, wie das wird, das sehen wir dann. Und da sind wir im Ziel. So. Dann das Rennen andersherum. Vielleicht wundert ihr euch, warum ich hier so viele Cuts in meinen Videos habe. Das ist, weil ich mich sehr oft räuspern muss, weil ich hatte früher mal eine Kehlkopfentzündung und seit dort dann irgendwie werde ich ziemlich schnell heiser. Und muss mich deshalb auch oft räuspern. Und das schneide ich halt immer raus, weil es mir irgendwie unangenehm ist und andere entschuldigen sich, wenn sie räuspern, aber ich mache das zu oft und ich kann mich nicht jedes Mal entschuldigen. Das wäre ein bisschen seltsam. Ja, deshalb haben einige Videos ein bisschen viele Cuts. Aber ich hoffe, es stört euch nicht. Lass mal sehen, ob ich das hinkriege hier. Oh, nein, ja, ich hab's geschafft. Yay! Ja, also eben, ich hoffe, es stört euch nicht. Entschuldigung, mein Schweizerdeutsch kommt wieder durch. Ja. Nur, dass ihr Bescheid wisst, dass hier sowas ist. So, dann wären wir hier mit den Rennen durch, bis auf eines. Ich denke, ich wechsle jetzt den Account, wechsle zur Juni. Und dann sehen wir uns gleich. Okay Leute, da bin ich wieder. Ich bin jetzt auf Juni Greenfield, meiner alten Hauptaccounts. Also ist mein einziger neben Gabriel. Ja, ich dachte, ich kaufe mir ein Pferd hier. Nämlich mit geschlossenen Augen. Ich tippe hier irgendwo auf der Map und das Pferd, das am nächsten ist, das kaufe ich. Also ich schließe jetzt meine Augen und ich tippe jetzt ein bisschen so, genau da. Na toll, genau zwischen Firgrove und der Starshine Ranch. Genau in der Mitte. Oh no. Okay, nochmals. Genau da. Wieder genau in der Mitte von 3. Silverglade Village, Steve's Farm und Nilmers Hochland. Da. Gut, das ist jetzt eindeutig Firgrove. Dann gehen wir doch nach Firgrove und kaufen uns dort ein Pferd. Die Frage ist nur, welches... was ist denn das? Exklusives Weihnachtskleid. Das ist ja schick. Und der Partyhut. Also, Firgrove, here I come. Okay, auf jeden Fall sollte es ein Pferd werden, das ich noch nicht habe auf diesem Account. Und ich habe da noch nicht so viele. Also ich kann mir da jetzt frei eins auswählen. Vielleicht noch mit einem süßen Namen dazu. Also die Tennessee Walker habe ich sehr gerne und die Finn-Pferde. Gehen wir mal dahin. Oh, ich möchte mir einen Tennessee Walker kaufen. Die sind so toll. Hat er vielleicht einen Stern? Nee, hat er nicht. Schade. Oh, der mit der Mähne ist aber auch schön. Den mag ich nicht so. Der hier ist auch schick. Oder ich hole mir ein Finn-Pferd. Morgens. Der hier ist auch noch schön. Mit dieser Mähne ist der irgendwie richtig süß. Oh, ich kaufe mir den. Okay, wie soll er heißen? Crow Diamond? Nö. Set-Steed. Set. Etwas mit Ride. Rita. Das gibt's ja nicht. Okay, jetzt gibt's da sonst so Tipp, Ado. Cherryman. Oh, irgendwie ist das süß. Cherry Girl. Du bist Cherry Girl. Oh mein Gott, wie süß ist das? Bitte, du bist eine junge Stute. Cherry Girl. Gut, und Cherry Girl ist gekauft. Ein neuer Morgen. Zieht in meinem Stall ein. Hello Cherry Girl, du süße Stute. Die kennen wir jetzt gleich.
Oh, Cherry Girl ist so ein süßer Name. Oh, dieses Pferd gefällt mir. Und ignoriert einfach mein Aussehen. Ohne Maske sehe ich noch viel schlimmer aus. Es sieht so bescheuert aus. Vor allem, wenn man da einfach so random mal ein Foto mit einer Geste macht. Das sieht so dumm aus. Irgendwie. Es ist einfach seltsam. Machen wir hier kurz ein Foto. Weil, warum nicht? Ja, und dann ziehe ich die Maske wieder an. Als ich aufgehört habe, auf diesem Account zu spielen, war ich noch voll im Halloween-Event drin. Deshalb habe ich noch so mein Halloween-Outfit. Und ja, dann wärst du es eigentlich schon. Dann, warum gehe ich hier in den Transport? Ich kann auch einfach... Ja, genau, im Transport kann mich niemand abholen. Okay. Gut, genau, mein Heim ist hier in Südhof bei diesem Account, weil ich liebe Südhof einfach. Das ist mein Lieblingsbereich da auf Jorvik. Und ja, dann hoffe ich, dass euch mein deutsches Video gefallen hat. Es ist echt mal etwas anderes und sehr, sehr ungewohnt. Aber hoffentlich konnte ich euch gut unterhalten. Es hat auch Spaß gemacht, mir zuhören, zuzusehen, was auch immer. Ja, und dann sehen wir uns im nächsten Video, was auch immer ich da machen werde. Und bis dann. Ciao, ciao. Mein Outro im Deutsch ist so schrecklich. Also, bis nächstes Mal.